Von euch hat früher auch als Kind so Sachen gesammelt? Immer etwas, was ich immer gesehen habe, sind so Energy-Dosen. So Briefmarken. Gibt's das überhaupt? Sammeln das überhaupt noch Leute heutzutage? Und ich sage euch, als Kind, ich habe zum Beispiel Hot Wheels gesammelt. Aber als Kind, ich sage euch so, wie es ist, du hast irgendwie alles müssen sammeln. Alles, was cool war, irgendwo in dein Zimmer reinpacken. Ich habe Kollegen gehabt, die haben halbe Wand voll gehabt mit Red Bull-Dosen. Ein Kollege von mir damals in der Primarschule, der hat Pokal gesammelt. Nicht nur die, die er gewonnen hat. Nein. Er hat angefangen, Wanderpokal, die eigentlich weitergegeben werden müssen, anfangen bei sich behalten und einfach sagen: „Nein, ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr.“ Dann gehst du bei mir Zimmer, siehst den Wanderpokal, den du eigentlich auch gerne hättest mit heimgenommen, siehst ihn dort ausgestellt und eingerahmt und alles Mögliche. So, God damn, what the fuck? Schreib mal in den Kommentaren, was habt ihr gesammelt? Wir haben auch einen gehabt, der Stein gesammelt hat. „Ja, schau mal, Max, der Stein hat ein Herzchen von. Den nehme ich mit.“ Aber wenn wir jetzt so überlegen, meine Eltern haben immer gesagt: „Max, wann schmeißt du das weg? Das ist so unnötig.“ Wisst ihr, Mami und Papi hätten mir damals eine Pokémon-Karte gekauft und die hätten sie mich aufbewahren lassen, dann wäre ich jetzt reich. Ja, müsste ich gar nicht, ich könnte jetzt in einem Haus wohnen, Porsche fahren. Wisst ihr, was wir eigentlich mal wieder müssen machen? Einfach mal so durch den Grümpel durchgehen, wo man die hat, was schon seit Ewigkeiten irgendwo auf dem Estrich oder im Keller liegt. Und einfach mal schauen, ob es irgendwie irgendetwas gibt, wo irgendwie einen Wert hat oder so. Ich sag euch, Free Money. Schreibt gerne in die Kommentare, falls ihr irgendwie so etwas Wertvolles gefunden habt, so nach ein paar Jahren. Schreibt mal rein. Würde mich verdammt interessieren, ich schwöre.